Komm, grabbel schneller. Schlag mit der Spitzhacke in Steine und ziehe sie wieder raus und wieder rein und wieder raus. Ja, das ist jetzt ein bisschen zweideutig, ich weiß. Aber das stört ja niemand. Oh. So, noch eine. Stress den Arsch. Finde sie auch. Komm ab. Juhu. 4 Obsidian. Sehr gut. Home 2, Joby Craft. 700 Meter weg. Diamanthacke, wenn wir die mitnehmen. Ja, die können wir mitnehmen. Was habe ich jetzt wieder da lassen? Ah, genau, der Kobbel. So, dann sind wir ausgerüstet und können eigentlich nachher Vollgas dort hinten säckeln. Ah genau, Busbomb haben wir noch ein bisschen mitnehmen. Nachdem wir geschlippert haben. So. Voll durch die Türen rausgeschnürt. Wieder runtergesäckelt. Höre ich da ein Skelett verrecken oder ein Skelett verrecken? Na egal, das interessiert uns jetzt erstmal nicht. So, ein Ho. Brauchen wir ein Ho? Nein, das können wir auch dort machen. Dann Setzling. Palm und Lemon. Palm hat es dort. Ah, das wäre da ja voll. Ja, dazu brauchen wir eigentlich nichts. Ein Samen. Brauchen wir Samen? Stimmt, Samen. Samen, Samen, Samen. Aber wir wollen eine Weizenfarm machen. Weiß nicht, jedenfalls nehmen wir jetzt da noch ein Busbomb mit. Busbomb. Boah, die Fisch. Oh Mann, ich kann nicht mehr aufnehmen. Da, da. Den Knochen brauchen wir nicht. Eigentlich die 64 Knochen sind unnötig, die können wir nachher gut ablegen. Oder jetzt. Weil die können wir sicher genug Knochen über. Und was nehme ich? 2 Stacks, wenn ich schon. Egal. Dann können wir jetzt einfach Knochen da reingehen. So. Und dann liegt halt dort unten noch ein Knochen rum und verrottet dort, aber das ist uns ja auch gleich. Ich meine, die Gebeine da vom Skelett sind ja nicht so von grosser Bedeutung. So, das kommt noch weg. Wieso? Ah nein, nicht wieso. Nein, der wollte ich nicht. Da, tschüss. Fisch können wir essen. Den braucht man nicht. Ist unnötig. Platz verbrauchend. Der muss sterben doch noch. Du. Egal. Nein, nicht egal. Der muss jetzt sterben. Nein, voll nicht. So assi sind wir jetzt nicht und bringen den Knochen um. Oder das machen wir jetzt nicht. Das wäre ja ein bisschen diskriminierend gegenüber den anderen Knochen, weil die wollen ja auch gerne umgebracht werden, oder? Ich hoffe, ihr versteht nicht, was ich brabbele, weil der Mausbomb da so laut ist, weil ich brabbele einen ziemlichen Scheissdreck. Hey, haben wir schon 2? Boah. Was können wir noch fortrühren? Nichts mehr haben. So, dann gehen wir jetzt frisch fröhlich da zu unserem Home 2. Theoretisch ist es eigentlich nicht schwierig, da, wenn man jetzt der Waypoint da deleted wird vom Reiss Minimap, ist es eigentlich nicht schwierig, den wieder zu finden, weil es ist eigentlich einfach geradeaus. Habe ich das nicht schlau kombiniert? Wahrscheinlich nicht. He. Dann können wir eigentlich da noch kurz ein paar Steaks reinschieben. Schlabbermampf, Rülps, Gerbs. Hühnli. Die Hühnli sind schon los, die gurken den ganzen Tag da so umeinander und nichts anderes zu tun als Eier legen. Die legen jedes Mal ein Ei, wenn sie mit Hosen machen. Nicht, hä? Ja, ich weiss. Also, dann können wir ja jetzt auch noch. Nein, wir können den Gold nicht mitnehmen. Ja, das ist ja wieder mal sehr schlau eingeplant. Können wir nicht mal den Gold-Dings da mitnehmen, wo da hockt. Wo ist jetzt das? Da ist es. Das Ding. Da. Da, Gold. Was lassen wir da? Was lassen wir da? Die 19 Bretter. Hä? Nein! Oh, Scheiße. Da habe ich natürlich nicht gedacht. Ich bin schon Held, hä? Wie dumm. Wie dumm. Wie dumm. Ah, ich könnte mich jetzt umbringen. Nein, voll nicht. Was hat sie sich jetzt da eingeschlichen, was? Hä? Da, die habe ich wieder. Das ist auch ein Goldblock. Yeah, wir sind ein Goldblock reicher. Vielleicht will der so ein komischer NPC. Oh, da unten das Skelett, das lassen wir jetzt aber in Frieden. Es ist ja eh schon tot. Und tun wir es jetzt nicht in der Ruhe stören, wo es sich da will, zu den lebenden Skelett begeben. Ja, ich weiss, das hat jetzt irgendwie nicht so viel Sinn gemacht, aber das Hauptsache ist ja, ich brauche irgendetwas, wo ein bisschen scheisse tönt. Das ist eigentlich der Sinn vom Let's Play, weil anders macht man ja nichts, anstatt nur brabbeln und Scheissdreck erzählen und ja, so. So Zeug halt. Gut. Dort ist schon wieder das Skelett. Das greift uns jetzt aber gerade nicht an, freundlicherweise. Wäre jetzt mal außergewöhnlich nicht von dem breiten Skelett. Boah, und die Landschaft sieht schon episch aus. Da können wir vielleicht da noch so eine Brücke über machen zwischen diesen zwei Bergen. Und dann wird das alles extrem episch. Oder es geht extrem in die Hose. Eins von beiden. Und ich habe irgendwie das Gefühl, es geht in die Hose. Wir schauen natürlich, dass das nicht so ist, weil sonst wäre es ja kacki. Aber ja, wir müssen dann halt schauen, wie das wird. Meh. Da, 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 da. Yeah, Home 2, Tropicraft. Waypoints off. Juhu! Epische Musik. La la la. Oh, es ist einfach geil. Wie geil ist das denn? So, dann machen wir jetzt da gerade mal mit dem Holz zwei Kisten. Zwei Truhe. Very gut, dann tun wir jetzt einfach mal alles in rühren. So. Das Bett können wir gerade irgendwo anpflanzen. Ich würde sagen, da. Den Bambu tun wir auch noch immer anders an. Oh, der Wind da, wo windet alles fort, so ein Wind. Ist ein bisschen windig, he, der Wind. Der Food, wo ist der Food? Ah, den haben wir. Das brauchen wir noch, das können wir einpflanzen. Und sonst können wir eigentlich nicht viel anderes machen. Wir müssen da unbedingt eine schnellere Abstiegsmöglichkeit einbauen. Dass wir nicht immer da müssen, den komische Ding da runtersäckeln da. Jeder da. Die Treppe da. Komm jetzt da Vollgas runter. Dann können wir eigentlich das erste Mal Bambu da unten pflanzen, oder nein? Wir nehmen dann das da nachher schon noch weg, weil das tut ja ein bisschen die Landschaft verunschönern da. Das Bambu, aber wir müssen jetzt da. Auf Sand kann man nicht, easy. Hätte ich eigentlich sollen wissen, hä? Egal. Dann können wir da mal ein bisschen Bussbaum pflanzen. Bussbaum. Bussbaum. Die Freude meines Lebens. Bussbaum.